Tom Waits, ich hoffe, dass ich mich nicht in dich verliebe. Ich hoffe, dass ich mich nicht in dich verliebe, weil Verlieben macht mich einfach traurig. Während die Musik spielt, zeigst du mir dein Herz. Ich hatte ein Bier und jetzt höre ich dich rufen nach mir. Und ich hoffe, dass ich mich nicht in dich verliebe. Der Raum ist überfüllt, Leute überall. Und ich frage mich, soll ich dir einen Platz anbieten? Wenn du dich hinsetzt mit diesem alten Scherzkeks, dann nimm den finstern Blick und brech ihn. Bevor der Abend vergeht, glaube ich, könnten wir es schaffen. Aber ich hoffe, dass ich mich nicht in dich verliebe. Die Nacht macht seltsame Sachen mit dem Innenleben eines Mannes. Solche Raubtiergefühle, die du nicht verstehen kannst. Ich dreh mich um, dich anzuschauen. Du zündest dir eine Zigarette an. Ich wünschte, ich hätte den Mut, dich um eine anzuschnorren. Aber wir haben uns nie getroffen. Und ich hoffe, dass ich mich nicht in dich verliebe. Und ich kann sehen, dass du einsam bist. Genau wie ich. Und weil es spät ist, hättest du gern Gesellschaft. Ich dreh mich um, um dich anzusehen. Und du erwiderst den Blick. Der Kerl, mit dem du da bist, ist gegangen. Der Platz neben dir ist frei. Und ich hoffe, dass du dich nicht in mich verliebst. Jetzt ist Feierabend. Die Musik wird ausgeblendet. Letzte Getränkerunde. Ich nehm noch ein Bier. Ich dreh mich um, um dich anzusehen. Du bist nirgends zu sehen. Ich such den ganzen Raum ab nach deinem Gesicht, das ich verloren hab. Und ich glaub, ich trink noch eins. Und ich denke, dass ich mich grad in dich verliebt hab.